So, willkommen zur mündlichen Prüfung. Bitte erzählen Sie doch einmal kurz etwas über sich. Hallo, ich bin Sophie. Ich komme from Argentina. Würden Sie mir einmal das Bild beschreiben, das Sie vor sich liegen haben? In dem Bild? Nein, auf das Bild? Ich sehe ein Mann? Könnten Sie mir eine kurze Zusammenfassung von dem Text geben, den Sie gerade gelesen haben? Ja, sicher. In dem Text, es geht um das Thema getrennte Schulen, aber ich habe nicht ganz verstanden, ob das gut oder nicht gut ist. Es waren so viele schwierige Wörter in diesem Text. Wenn du bald deine Deutschprüfung hast, dann musst du jetzt gut aufpassen, denn es gibt ein paar Sachen, die du in der mündlichen Prüfung auf gar keinen Fall machen oder sagen solltest, da du sonst nicht nur Punktabzug bekommst, sondern noch schlimmer, vielleicht sogar durchfallen kannst. Damit dir das nicht passiert, habe ich hier 7 Fehler, die du unbedingt in der mündlichen Prüfung vermeiden solltest. Und natürlich gebe ich dir Tipps, was du anstatt dessen machen kannst. Also, los geht's. Fehler Nummer 1. Egal ob die A1 oder B2-Prüfung, im mündlichen Teil solltest du niemals Englisch sprechen. Als Prüferin habe ich das immer wieder gesehen. Auf allen Sprachniveaus versuchen die meisten, wenn ihnen das deutsche Vokabular fehlt, auf Englisch auszuweichen. Damit gibst du aber mehr oder weniger zu, dass du noch nicht auf dem entsprechenden Sprachniveau bist, auf dem du für diese Prüfung eigentlich sein solltest. Und das ist natürlich ein K.O.-Kriterium und wird mit Punktabzug bestraft. Viele werden jetzt sagen, aber Clara, manchmal fehlen mir halt deutsche Begriffe. Was soll ich dann machen? Dafür habe ich 2 Tipps für dich. Tipp Nummer 1. Man kann sich für die mündliche Prüfung auf allen Niveaustufen wunderbar vorbereiten. Bei A1 musst du dich unter anderem zum Beispiel vorstellen, über deine Hobbys und deine Familie sowie deine Herkunft sprechen. Das kannst du einfach auswendig lernen. Bei den anderen Niveaustufen gibt es feste Redemittel, die du immer verwenden kannst und die du auch auswendig lernen kannst. Das heißt, hier ist eine gute Vorbereitung das A und O. Lerne also so viel wie möglich auswendig. Tipp Nummer 2. Und ich weiß, dass das einfacher klingt als getan, aber versuche, was du sagen möchtest, auf Deutsch zu umschreiben, nämlich mit den Wörtern, die dir zur Verfügung stehen. Das kannst du übrigens auch üben, indem du ein Deutsch-Deutsch-Wörterbuch zum Beispiel benutzt oder deinen Wortschatz durch das Lesen von Texten erweiterst. Und wenn du einmal komplett verloren bist, dann überspring den Teil in der mündlichen Prüfung einfach. Keiner wird es merken. Weiter geht es nun aber mit Fehler Nummer 2. Und der ist, nur von den Notizen abzulesen, und das gilt vor allem für die B2-Prüfung, wo du 20 Minuten Vorbereitungszeit in einem separaten Raum hast. Dort hast du nämlich die Möglichkeit, die Texte zu lesen und dir Stichpunkte dazu aufzuschreiben. Viele tendieren dann dazu, bei der Prüfung das Blatt vor die Nase zu kleben und einfach nur abzulesen. Aber bei der mündlichen Prüfung geht es nicht ums Ablesen, sondern natürlich ums freie Sprechen. Und wenn du das die ganze Zeit machst, kann es sogar dazu führen, dass du nicht bestehst. Was du also stattdessen machen solltest, ist auf deinem Zettel Notizen zu haben, die dir helfen, deine Argumentation zu strukturieren, aber dass du immer nur kurz einen Blick drauf wirfst und dann wieder deinen Sprachpartner anschaust. Denn vor allem in der B2-Prüfung geht es ums realistische Diskutieren und Organisieren einer Sache mit deinem Gesprächspartner oder deiner Gesprächspartnerin. Und das soll einem echten Alltagsgespräch so nah wie möglich kommen.
Und da müssen wir ja auch frei sprechen und haben keinen Notizzettel dabei. Fehler Nummer 3. Unvorbereitet in die mündliche Prüfung gehen. Das würde ich wirklich niemandem empfehlen. Ich hatte schon oft Schülerinnen und Schüler, die scheinbar sicher in ihren Deutschkenntnissen waren und sich, weil sie das auf die leichte Schulter genommen haben, einfach nicht ausreichend auf die Prüfung vorbereitet haben. Dadurch haben sie viel weniger Punkte gemacht, als sie eigentlich hätten erreichen können. Und bei manchen war die Aufregung und vielleicht sogar auch die Überraschung über manche Aufgabenstellungen und Texte so groß, dass sie einen Blackout hatten und überhaupt nichts sagen konnten. Es war dann wirklich ein kleines Desaster, da so auch der Gesprächspartner natürlich nichts hatte, womit er arbeiten konnte und kein Dialog entstehen konnte. Also, komm bitte niemals unvorbereitet in die Prüfung. Lerne zu Hause die wichtigsten Redemittel, zum Beispiel zum Thema Diskussion oder das Thema etwas organisieren oder das Thema Bildbeschreibung und Präsentation. Schaue dir die Struktur bzw. den Aufbau zum Beispiel einer Diskussion an. Welche Informationen sind wichtig? Und hangel dich eben an dieser Vorlage entlang in der mündlichen Prüfung. Bei der B2-Prüfung würde der Diskussionsablauf dann zum Beispiel so sein. Erstens, was steht im Text? Zweitens, was denkst du? Drittens, frage deinen Gesprächspartner nach seiner Meinung. Das alles hilft dir, einen kühlen Kopf in einer oft sehr stressigen Situation zu bewahren. Fehler Nummer 4. Und da habe ich tatsächlich einmal jemanden durchfallen lassen, beziehungsweise mein Co-Prüfer und ich. Und zwar ist es in einer Diskussion oder einer Planung, wo ein Dialog erfordert ist, einen Monolog zu führen. Vor allem in der B2-Prüfung und überall, wo die Aufgabenstellung eben ein Dialog zu führen ist. Kurz einmal zu den Hintergründen der Geschichte. In der mündlichen Prüfung gibt es 2 Prüfer. Das heißt, es entscheidet nicht nur eine Person, sondern immer 2. Das ist fair. In diesem speziellen Fall hatte ich also einen Kollegen an meiner Seite. Die mündliche Prüfung hat angefangen und ein Teilnehmer bat uns, dass er den Anfang machen dürfte. Und das haben wir dann natürlich auch gestattet. Normalerweise gibt es in der Diskussion ein Schema, wo man seine Argumente oder sein Argument vorträgt und dann nach der Meinung seines Gesprächspartners oder seiner Gesprächspartnerin fragt, sodass sich eine Art verbales Ping-Pong-Spiel ergibt. Aber dieser Teilnehmer redete und redete ohne Punkt und Komma, sodass der andere Gesprächspartner auch nach mehreren Versuchen, sich einzubringen, einfach nicht zu Wort kam. Und wir 2-mal darauf aufmerksam machen mussten, dass es sich hier um einen Dialog und nicht um einen Monolog handeln sollte. Irgendwann unterbrach ich den einen Teilnehmer und stellte meine Frage explizit an den stillen Teilnehmer, damit er auch mal zu Wort kam. Und gerade als dieser etwas sagen wollte, wurde er im halben Satz wieder von dem anderen Teilnehmer unterbrochen, der seinen Monolog weiterführte. Wir beendeten dann nach 5 Ermahnungen die Prüfung und das war noch sehr nett. Der Teilnehmer ist dann natürlich auch durchgefallen. Der stille Teilnehmer blieb noch im Raum und machte die Prüfung mit uns weiter, damit wir wenigstens irgendetwas bewerten konnten von ihm. Also, es kann natürlich passieren, dass manchmal der Redeanteil von einer Person höher ist als von der anderen. Aber wenn die andere Person gar nicht zu Wort kommt oder der eine Teilnehmer den anderen nicht reden lässt, dann ist die Lösung der Aufgabe verfehlt, vor allem wenn die Prüfer schon mehrfach darauf hingewiesen haben, dass das nicht geht. Und das wiederum bedeutet, durchgefallen. Also, hier wird definitiv soziales Verhalten belohnt. Höre deinem Gesprächspartner zu, stelle ihm Fragen, reagiere auf seine Argumente und trage deine Argumente dann vor. Lasst einander ausreden und helft euch gegenseitig, wenn ihr merkt, dass der andere ins Stolpern gerät. Sowas sehen natürlich auch die Prüfer und das kommt sehr gut in der mündlichen Prüfung an. Fehler Nummer 5. In einem Satz hin und her springen und die Sätze nicht beenden. Viele machen sich bei der mündlichen Prüfung immer große Sorgen über potenzielle Grammatikfehler. Sie möchten diese gerne mit allen Mitteln vermeiden und das führt dazu, dass sie unsicher werden und ihre Fehler im Satz immer wieder korrigieren möchten.
was bis zu einem gewissen Grad auch vollkommen in Ordnung ist. Aber wenn die Fehlerkorrektur dazu führt, dass ein relativ kurzer Satz 1 Minute braucht, bis er vervollständigt wird, dann ist das ein großes Problem, denn der Prüfer und auch der Gesprächspartner oder die Gesprächspartnerin haben so ein Problem, einem zu folgen und den Sprecher überhaupt zu verstehen. Ich gebe dir hier einmal 2 Beispiele. Einmal, wo eine Korrektur vollkommen okay ist und einmal, wo es definitiv Punktabzüge geben wird. Also eine akzeptable Korrektur ist: Ich gehe jeden Samstag in der Stadt. Ich meine in die Stadt. Wunderbar. Eine inakzeptable Korrektur wäre: Ich gehe jeden Samstag ich gehe jeden Samstag in der Stadt. Aber ich gehe. Du siehst, hier wartet man und wartet, bis der Sprecher seine Botschaft übermittelt hat. Und sofern er oder sie keinen nachgewiesenen Sprachfehler hat, ist das auch ein K.O.-Kriterium in der mündlichen Prüfung. Ganz einfach, weil man nicht weiß, was der Sprecher sagen möchte. Mein Tipp ist daher, neben einer guten Vorbereitung, dass du dir nicht so viel Stress wegen der Grammatik machst und dich hauptsächlich auf den Inhalt, den du vermitteln möchtest, konzentrierst. Natürlich wirst du Grammatikfehler machen, aber es ist besser, Fehler zu machen, als im Satz hin und her zu springen, sodass am Ende niemand versteht, was du eigentlich sagen wolltest. Fehler Nummer 6. Zugeben, dass du etwas nicht verstanden hast. Wenn du etwas im Text nicht richtig verstanden hast, gib es vor dem Prüfer auf gar keinen Fall zu. Also sag nicht, in diesem Abschnitt geht es um ... aber ich habe das nicht verstanden. Was bedeutet das Wort XY? Oder ich habe das Argument nicht verstanden. Damit richtest du nämlich den Fokus auf das, was du nicht kannst. Bei der mündlichen Prüfung sollte es aber genau andersherum sein. Du willst ja die Leute von deinen Sprachkenntnissen überzeugen. Was kannst du also tun? Entwickle Vermeidungsmethoden. Zum Beispiel, lass den Teil aus, den du nicht verstanden hast. Oder lenke das Gespräch selbst in die Richtung, wo du weißt, dass du etwas dazu sagen kannst und damit glänzen kannst. Hier musst du dein Pokerface bewahren. Kommen wir nun zum nächsten Punkt. Bei Punkt Nummer 7 würde ich nicht unbedingt von einem Fehler sprechen, sondern würde hier vielmehr eine Empfehlung geben. In der mündlichen B2-Prüfung gibt es einen Teil, wo du etwas über dich oder eine bestimmte Sache erzählen sollst. Dort gibt es unterschiedliche Themengebiete, aus denen du wählen kannst. Also zum Beispiel kannst du über dein Lieblingsbuch sprechen oder über eine Reise erzählen oder über ein Ereignis in deinem Leben und auch von einer besonderen Person in deinem Leben berichten. Bei den letzten 2 Themen habe ich oft erlebt, dass Teilnehmer über sehr emotionale Sachen geredet haben, wie zum Beispiel ihre Flucht aus der Heimat oder den Tod einer geliebten Person oder ein anderes dramatisches Erlebnis in ihrem Leben. Das sind sehr sensible Themen, die stark emotional sind und einen auch wirklich belasten, was wiederum oft in der Vergangenheit dazu geführt hat, dass die Teilnehmer in Kombination mit Stress und Aufregung die Fassung verloren haben und angefangen haben zu weinen, verständlicherweise. Dadurch musste dann auch oft die Prüfung schon bei Teil 1 von 3 abgebrochen werden, sodass die Prüfer gar nichts richtig bewerten konnten. Also ich möchte hier auf gar keinen Fall unsensibel sein und ich habe auch schon mit vielen meiner Schüler und Schülerinnen nach dem Unterricht Gespräche dieser Natur geführt und sie getröstet und ich habe sie auf jeden Fall verstanden. Aber wenn es um die mündliche Prüfung geht, die man ja bestehen möchte, weil sie wichtig für die eigene Zukunft ist, würde ich solch emotionale Themen weglassen und lieber über ein Buch oder eine Reise sprechen. Eine kleine Ergänzung zum Thema Emotionen, vor allem wenn es um Ärger geht.
Diese sollte man natürlich generell ein wenig kontrollieren in der mündlichen Prüfung. Denn wenn es um den Teilbereich Diskussion oder Organisation geht, ist es auch schon einmal vorgekommen, dass sich 2 Teilnehmer gestritten haben und die Situation, gelinde gesagt, eskaliert ist. Das darf natürlich nicht passieren, aber ich glaube, dass das den meisten von euch auch klar ist. Und zum Schluss ein paar wichtige Tipps, wie du dich erfolgreich auf deine Prüfung vorbereiten kannst, beziehungsweise auf deine mündliche Prüfung. Erstens, viel lesen, erweitere so deinen Wortschatz. Zweitens, trainiere dein Gehirn auf Deutsch zu denken, indem du vermeidest, Begriffe reinzuwerfen, die aus der englischen Sprache kommen. Versuche Texte zu einem Thema zu schreiben, ohne ein Wörterbuch zu benutzen, damit du dich sozusagen dazu zwingst oder dein Gehirn dazu zwingst, neue Wege zu finden, Dinge zum Schreiben, nämlich mit dem Wortschatz, den du abrufen kannst und der dir zur Verfügung steht. Drittens, lerne wichtige Redemittel für die mündliche Prüfung. Viertens, hab einen Aufbau im Kopf. Zum Beispiel bei der B1 Bildbeschreibung. Merke dir diesen Aufbau. Erstens, was sehe ich auf dem Bild? Zweitens, was denke ich über die Situation im Bild? Drittens, welche Erfahrungen habe ich damit gemacht oder wie ist das in meiner Heimat? Und lerne dann auch die Redemittel dazu in der entsprechenden Reihenfolge. Also, auf dem Bild sehe ich. Ich denke, das. In meiner Heimat ist es genauso, ist es ähnlich, ist es anders. Tipp Nummer 5. Übung macht den Meister. Übe zu Hause, mit Freunden, Kollegen, in einem Konversationskurs, alle Teile der mündlichen Prüfung. Versuche so viel wie möglich zu sprechen, auch wenn es eben nur Selbstgespräche sind. Und dann klappt es auch mit der mündlichen Prüfung. Ich hoffe sehr, dass dir dieses Video geholfen hat und freue mich natürlich wie immer, wenn du meinen Kanal abonnierst, dieses Video likest und auch die Benachrichtigungen aktivierst, damit du keins meiner Videos verpasst. Allen, die bald eine Prüfung schreiben, wünsche ich noch viel Erfolg und gutes Gelingen. Bis zum nächsten Mal.